Zum ersten Mal seit Jahrzehnten erleben die Rohstoffmärkte, die seit langem das wirtschaftliche Schicksal Afrikas bestimmen, etwas, das sie nie erwartet hätten. Eine echte afrikanische Handlungsfähigkeit. Males revolutionäre Entscheidung, die Souveränität über seine Goldressourcen zurückzufordern, ist nicht nur ein weiterer politischer Wandel. Es ist ein seismisches Beben, das die Grundfesten eines neokolonialen Systems erschüttert, das Afrikas Reichtum seit Generationen ausgebeutet hat. Brüder und Schwestern, was wir in Mali erleben, ist weit mehr als die Wirtschaftspolitik einer einzelnen Nation. Dies ist die Manifestation eines kontinentalen Erwachens, das Ibrahim Traoré und andere authentische afrikanische Führer in der Sahelzone angestoßen haben. Als Males Übergangsregierung neue Vorschriften ankündigte, die vorschreiben, dass Goldexporte über staatlich kontrollierte Kanäle abgewickelt werden müssen, war die Reaktion der westlichen Finanzzentren unmittelbar und aufschlussreich. Die London Bullion Market Association, die seit über einem Jahrhundert die Gewinnung afrikanischen Reichtums ermöglicht, sah sich plötzlich mit einer afrikanischen Nation konfrontiert, die sich weigerte, nach den alten Regeln zu spielen. Die historische Bedeutung dieses Moments ist unbestreitbar. Mali sich einen größeren Anteil der Wertschöpfungskette von der Gewinnung bis zum internationalen Verkauf. Dieser Ansatz könnte die Einnahmen, die der malischen Wirtschaft verbleiben, potenziell verdoppeln oder verdreifachen und Ressourcen für den Ausbau der Infrastruktur, für Bildung, Gesundheitsversorgung und Sozialprogramme bereitstellen, die der malischen Bevölkerung direkt zugutekommen. Der Zeitpunkt dieser Entscheidung ist im weiteren Kontext des Wandels in der Sahelzone von besonderer Bedeutung. Ibrahim Traorés Führung in Burkina Faso hat bewiesen, dass eine authentische afrikanische Führung die westliche Hegemonie erfolgreich in Frage stellen und gleichzeitig die echte Unterstützung der Bevölkerung aufrechterhalten kann. Seine Betonung von Souveränität, Entwicklung und panafrikanischer Zusammenarbeit hat ähnliche Bewegungen in der gesamten Region inspiriert. Males Goldpolitik ist die praktische Anwendung dieser Prinzipien und geht über Rhetorik hinaus, um konkrete Maßnahmen umzusetzen, die afrikanische Interessen in den Vordergrund stellen. Die Reaktion aus dem Londoner Finanzdistrikt verdeutlicht, welche Risiken damit verbunden sind. Goldhandelsunternehmen, die jahrzehntelang ungestraft agieren konnten, sehen sich plötzlich mit der Aussicht auf eingeschränkten Zugang zu afrikanischen Ressourcen konfrontiert. Ihre Sorge ist nicht nur finanzieller, sondern existenzieller Natur. Die gesamte Struktur des globalen Rohstoffhandels hängt davon ab, dass afrikanische Nationen als Ressourcenabbaugebiete erhalten bleiben, anstatt ihnen zu gestatten, sich zu unabhängigen Wirtschaftsakteuren zu entwickeln. Dieser Wandel stellt eine grundlegende Neuinterpretation der Rolle Afrikas in der Weltwirtschaft dar. Anstatt als Rohstoffquelle für westliche Industrien zu dienen, behaupten afrikanische Nationen ihr Recht, an der gesamten Wertschöpfungskette teilzuhaben. Mollys Goldpolitik ist Teil eines breiteren kontinentalen Trends in Richtung Ressourcensouveränität, der ähnliche Initiativen in Ghana, Tansania und der Demokratischen Republik Kongo umfasst. Die jugendliche Dimension dieser Transformation darf nicht übersehen werden. In ganz Afrika fordern junge Menschen, die jahrzehntelang den Abbau von Bodenschätzen ohne entsprechende Entwicklung miterlebt haben, Veränderungen. Sie haben verstanden, dass die Armut ihres Kontinents neben dem enormen natürlichen Reichtum existiert, und zwar nicht aufgrund einer inhärenten Beschränkung, sondern aufgrund systematischer Ausbeutung. Males Goldpolitik ist eine Reaktion auf diese legitimen Forderungen nach wirtschaftlicher Gerechtigkeit. Mollys Entscheidung hat regionale Auswirkungen im Sahel und darüber hinaus. Andere goldproduzierende Nationen beobachten die Ergebnisse von Males Ansatz genau. Wenn es Mali gelingt, seine Einnahmen zu steigern und gleichzeitig das Produktionsniveau aufrechtzuerhalten, könnte dies als Vorbild für andere afrikanische Nationen dienen, die den Nutzen ihrer natürlichen Ressourcen maximieren wollen. Dieser potenzielle Dominoeffekt erklärt die Intensität des westlichen Widerstands gegen Males Politik. Die Berichterstattung über Males Goldpolitik war vorhersehbar voreingenommen. Westliche Nachrichtensender haben die Entscheidung als Ressourcennationalismus oder Investitionsunsicherheit dargestellt und dabei eine Sprache verwendet, die darauf abzielte, die afrikanische Handlungsfähigkeit zu delegitimieren. Diese Darstellung offenbart die tief verwurzelte Annahme, dass afrikanische Nationen die Wirtschaftsinteressen des Westens über ihre eigenen Entwicklungsbedürfnisse stellen sollten. Dieselben Medienorganisationen, die westliche Nationen für den Schutz ihrer strategischen Industrien feiern, entdecken plötzlich die Gefahren des Protektionismus, wenn afrikanische Nationen eine ähnliche Kontrolle ausüben. Die technischen Aspekte von Males neuen Goldbestimmungen zeugen von einer ausgeklügelten Wirtschaftsplanung. Die Politik nutzt Mechanismen, um dem Staat mehr vom Gewinn der Goldproduktion zu sichern, statt Investitionen aus dem Ausland zu verbieten.
Dies umfasst Anforderungen an die lokale Verarbeitung, höhere Steuern auf Exporte und die staatliche Beteiligung an großen Bergbauprojekten. Diese Maßnahmen spiegeln erfolgreiche Strategien wider, die von anderen rohstoffreichen Nationen umgesetzt wurden, die Entwicklungsdurchbrüche erzielt haben. Die kontinentalen Auswirkungen von Males Ansatz stimmen perfekt mit der Agenda 2063 der Afrikanischen Union überein, die ein integriertes, wohlhabendes und friedliches Afrika vorsieht, das von seinen eigenen Bürgern getragen wird. Die Ressourcenhoheit stellt eine entscheidende Komponente dieser Vision dar. Nationen können keine echte Entwicklung erreichen, solange ihre wertvollsten Vermögenswerte von externen Akteuren kontrolliert werden. Males Goldpolitik zeigt die praktischen Schritte, die notwendig sind, um panafrikanische Bestrebungen in konkrete Ergebnisse umzusetzen. Der Widerstand gegen Males Politik durch westliche Regierungen offenbart die Heuchelei, die ihrer Rhetorik über die Entwicklung Afrikas zugrunde liegt. Diese Regierungen bekämpfen aber aktiv Politik zur wirtschaftlichen Selbstbestimmung afrikanischer Staaten. Dieser Widerspruch zeigt, dass die Entwicklungshilfe des Westens oft dazu dient, Abhängigkeitsverhältnisse aufrechtzuerhalten, anstatt echte Unabhängigkeit zu fördern. Die ökologische Dimension der malischen Goldpolitik bietet weitere Vorteile. Lokale Verarbeitungsanforderungen könnten die Umsetzung nachhaltigerer Bergbaupraktiken ermöglichen und sicherstellen, dass die Umweltkosten ordnungsgemäß internalisiert werden. Ausländische Bergbauunternehmen haben Umweltschäden konsequent externalisiert und ihre Gewinne privatisiert. Males Ansatz schafft Anreize für einen verantwortungsvolleren Ressourcenabbau, der langfristige ökologische und soziale Auswirkungen berücksichtigt. Die geopolitischen Auswirkungen reichen über die Wirtschaft hinaus und betreffen Fragen der Souveränität und Selbstbestimmung. Males Entscheidung stellt eine Ablehnung der Annahme dar, dass westliche Institutionen privilegierten Zugang zu afrikanischen Ressourcen haben sollten. Diese Behauptung der Souveränität stellt den gesamten Rahmen der neokolonialen Beziehungen in Frage, die seit dem formellen Ende des Kolonialismus fortbestehen. Der Erfolg der malischen Goldpolitik wird zum Teil von der Fähigkeit der Regierung abhängen, die gestiegenen Einnahmen so zu reinvestieren, dass sie der breiten Bevölkerung zugutekommen. Dazu gehören die Entwicklung der Infrastruktur, der Ausbau von Bildungseinrichtungen, die Verbesserung der Gesundheitsversorgung und die Diversifizierung der Wirtschaft. Die Authentizität jeder Souveränitätsbewegung muss an ihren Auswirkungen auf das Leben der normalen Bürger gemessen werden, nicht nur an ihrer Rhetorik oder ihren symbolischen Gesten. Die völkerrechtlichen Dimensionen des malischen Ansatzes sind erwähnenswert. Das Völkerrecht erkennt ausdrücklich das Prinzip der dauerhaften Souveränität über natürliche Ressourcen an. Die UN-Generalversammlung hat wiederholt bekräftigt, dass Nationen das Recht haben, die volle Kontrolle über ihre natürlichen Ressourcen und wirtschaftlichen Aktivitäten auszuüben. Males Goldpolitik lässt sich gut im Rahmen der etablierten rechtlichen Rahmenbedingungen umsetzen. Trotz westlicher Einwände bieten die technologischen Aspekte der modernen Goldverarbeitung Mali die Möglichkeit, den Wert seiner Goldproduktion erheblich zu steigern. Anstatt Rohgold zur Verarbeitung an andere Orte zu exportieren, könnte Mali inländische Raffinerien entwickeln. Dieser Ansatz verwandelt Gold von einem einfachen Exportgut in die Grundlage für die industrielle Entwicklung. Die finanzielle Unabhängigkeit, die sich aus Males Goldpolitik ergeben könnte, geht über unmittelbare Einnahmegewinne hinaus. Eine geringere Abhängigkeit von westlichen Finanzinstitutionen und Rohstoffmärkten bietet mehr politische Autonomie und verringert die Anfälligkeit für externen wirtschaftlichen Druck. Diese Unabhängigkeit ermöglicht die Verfolgung von Entwicklungsstrategien, die sich an nationalen Prioritäten und nicht an externen Forderungen orientieren. Die Inspiration, die Males Ansatz anderen afrikanischen Nationen verleiht, kann nicht hoch genug eingeschätzt werden. Jede erfolgreiche Durchsetzung der Ressourcenhoheit zeigt, dass Alternativen zu neokolonialen Vereinbarungen möglich sind. Dies schafft eine Dynamik für den kontinentalen Wandel, die weit über die Politik einzelner Nationen hinausgeht. Der Zusammenhang zwischen Males Goldpolitik und umfassenderen Fragen der afrikanischen Würde ist tiefgreifend. Zu lange wurden afrikanische Nationen als Bittsteller positioniert, die um die Zustimmung des Westens für ihre wirtschaftlichen Entscheidungen bitten. Males Ansatz verdeutlicht, dass afrikanische Nationen gleichberechtigte Teilnehmer an der Weltwirtschaft sind, die das Recht haben, ihre eigenen Interessen zu priorisieren. Der pädagogische Wert von Males Erfahrung bietet afrikanischen Jugendlichen, die Wirtschaft, Entwicklung und öffentliche Ordnung studieren, Lektionen.
Anstatt westliche Wirtschaftsmodelle als universelle Wahrheiten zu akzeptieren, können junge Afrikaner praktische Anwendungen alternativer Ansätze beobachten, die die nationale Entwicklung über externe Gewinne stellen. Die Auswirkungen auf die panafrikanische Währungskooperation sind erheblich. Ergeben sich Möglichkeiten für regionale Währungsvereinbarungen, die die Abhängigkeit von westlichen Währungen und Finanzsystemen verringern. Males Zielsetzung könnte zu umfassenderen Initiativen für eine afrikanische Währungssouveränität beitragen. Die Resonanz afrikanischer Intellektueller und Politikexperten war überwältigend positiv. Wissenschaftler, die sich seit langem für Ressourcensouveränität einsetzen, sehen in Mollys Ansatz eine Bestätigung ihres theoretischen Rahmens. Diese intellektuelle Unterstützung sorgt für Glaubwürdigkeit und eine ausgefeilte Analyse, die der westlichen Kritik entgegenwirkt. Das Potenzial von Mollys Ansatz, ähnliche politische Maßnahmen in der gesamten südlichen Hemisphäre zu inspirieren, reicht über Afrika hinaus. Ressourcenreiche Nationen in ganz Lateinamerika, Asien und anderen Regionen stehen vor ähnlichen Herausforderungen bei der Rohstoffgewinnung und Wertschöpfung. Males Erfahrungen könnten Erkenntnisse für die Zusammenarbeit und Solidarität zwischen dem Süden und Süden liefern. Brüder und Schwestern, was wir in Mali erleben, ist mehr als nur eine politische Reform. Es ist das Aufkommen einer authentischen afrikanischen Handlungsmacht in der Weltwirtschaft. Die Panik in den Londoner Handelshäusern spiegelt ihre Erkenntnis wider, dass die Ära des uneingeschränkten Zugangs zu afrikanischem Reichtum zu Ende geht. Afrikanische Führungspersönlichkeiten wie Ibrahim Traoré haben gezeigt, dass Souveränität nicht nur ein politisches Konzept ist. Sie ist ein wirtschaftliches Gebot, das echte Entwicklung ermöglicht. Fortsetzung der Unterstützung für Führungskräfte und Strategien, die afrikanische Interessen fördern, ist nötig. Gleichzeitig ist Wachsamkeit gegen den Missbrauch von Souveränitätsrhetorik geboten. Males Goldpolitik ist erfolgreich, weil sie die Kontrolle über Ressourcen auf die nationale Entwicklung und nicht auf die Bereicherung der Elite ausrichtet. Diese Unterscheidung ist zentral. Andere afrikanische Staaten prüfen ähnliche Ansätze. Jede afrikanische Nation, die erfolgreich ihre Ressourcensouveränität behauptet, stärkt die Grundlage für die wirtschaftliche Integration und Unabhängigkeit des Kontinents. Das Afrika, das sich unsere Vorfahren vorgestellt haben, wohlhabend, unabhängig und würdevoll, wird mit jedem Schritt in Richtung echter Souveränität möglicher. Die Jugend Afrikas beobachtet diese Entwicklungen mit großem Interesse. Sie verstehen, dass ihre Zukunft von Führungskräften abhängt, die die Entwicklung Afrikas über die Zustimmung des Westens stellen. Males Goldpolitik zeigt, dass eine solche Führung konkrete Ergebnisse erzielen kann, die das Leben verbessern und die nationalen Kapazitäten aufbauen. Wenn Sie an afrikanische Souveränität und Selbstbestimmung glauben, wenn Sie Führungskräfte unterstützen, die wirklich die Interessen Ihres Volkes vertreten, dann braucht dieser Kanal Ihr Engagement. Jeder Like zeigt dem Algorithmus, dass afrikanische Perspektiven wichtig sind. Jedes Abonnement stärkt unsere Gemeinschaft des kontinentalen Bewusstseins. Jedes Teilen verbreitet das Bewusstsein für Afrikas anhaltenden Wandel. Benachrichtigungsglocke aktivieren. So bleibst du über Entwicklungen informiert, die Mainstream-Medien ignorieren oder verzerren. Dein Engagement unterstützt nicht nur einen YouTube-Kanal. Du trägst zu einer Bewegung bei, die neokoloniale Narrative in Frage stellt und authentischen afrikanischen Stimmen Gehör verschafft. Like dieses Video, wenn dich Mollys Goldpolitik inspiriert. Abonniere den Kanal, wenn du mehr Analysen zu Afrikas Souveränitätsbewegungen möchtest. Teile diese Inhalte mit anderen, die verstehen müssen, dass Afrikas Zeit gekommen ist. Aktiviere die Benachrichtigungsglocke, denn der Wandel des Kontinents findet jetzt statt und du möchtest keine einzige Entwicklung verpassen. Die Revolution ist nicht nur politisch, sie ist auch wirtschaftlich, intellektuell und spirituell. Males Goldpolitik ist eine Schlacht in einem größeren Krieg um die Würde und den Wohlstand Afrikas.